South Park, The Stick of Truth. Ja, und damit wieder herzlich willkommen zu einem neuen Let's Play. Diesmal dachte ich mir, ach, packe ich mal etwas Moderneres aus der Kiste aus, als jetzt die ganzen, naja, ne, etwas älteren Spielchen. Ja, South Park, Stick of Truth. Ich meine, ne, es ist definitiv ja nun wirklich nicht unbekannt, 2014 rausgekommen. Ja, ich muss gestehen, ich habe es einmal schon gespielt, allerdings mit so vielen Pausen dazwischen. Ja, ich hatte dementsprechend schon ab der Hälfte des Spiels vergessen, wie der Anfang war. War nicht so gut gelaufen. Aber jetzt denke ich mal, ist es vielleicht ganz sinnig, das mal in einem Stück durchzuspielen. Ja. Und ja, will auch nicht gar nicht lange quatschen. Der Finger wird schon ungeduldig. Also nehmen wir doch mal die Option. So, Lautstärke, Musik. Die Musik ist zwar schön, aber ja, ne? Ich will es ja nicht zu laut machen. So, man muss ja mein Gequatsche muss man ja auch ein bisschen hören. So, okay, anwenden bitte. Jo. So, und dann, hi ho, let's go. Der Skasselbad. Deep in the lands of Zaran, the humans of Koopa Keep struggle to stay alive as they are attacked by the wicked drow elves of Larnia. Darkness falls as the humans beg their king to save them, a noble king known only as the Grand Wizard. Gandalf! For 1,000 years the battle has been waged, with only the bravery of the Grand Wizard to protect his human followers. But even though the Wizard King is so undeniably cool, the drow elf armies continue their attacks. They seek the humans' most treasured relic, the Stick of Truth. But the tides of war are soon to change, as news of a new kid spreads throughout the land. In order to save the humans, the Grand Wizard must get to the new kid, before the drow elves can manipulate his man, and use him to take the sacred relic from human hands. For whomever controls the stick, controls the universe. Willkommen zu South Park, The Stick of Truth. Oh, Entschuldigung, ja, ich müsste mir mal kurz was anziehen. Ja. Nehmen wir doch mal die Sonnenbleiche, würde ich sagen. Was, Spray? Cool. Ja, nehmen wir die Sonnen... Nein, ein bisschen gesünder machen wir es so. Okay, ja, weiter. Haare. Ja, Haare wären auch nicht schlecht. Oh ja, hier so ein Emu. Hallo. Haben wir mal hier so ein Strubbel. Strubbel ist cool. Ja, braun. Ja, braun ist okay. Braun ist okay. Pascho. Also. Primär? Ja, sekundär gibt's ja nicht. Klamotten. Oh, was nehmen wir denn für Klamotten? Oh ja, hier so ein Klugscheißer-Ding. Auch mit Krawatte. Ja, er will es aber wissen. Ja, ach Gottchen. Oh Gott, oh Gott, oh Gott. Also, muss ich ja fast gestehen, da gefällt mir gar nichts von. Aber es ist ja okay. Nehmen wir erstmal das hier, das ist etwas leisure. Kann man das schwarz machen? Oder dunkel zumindest, na gut. Was ist denn die Sekundärfarbe? Ach, das ist der Schal. Und die Hose. Ah, okay. Yeah! Nee, komm. Nehmen wir ein dunkles Klamöttchen, so. Ja, ist okay. Gesichter, Make-up. Ich möchte ein Make-up wählen. Möchte ich das echt? Oh ja, coole Narbe hier. Oder da. Tränentattoo. Ja, hier so ein Prügelknabe. Der Ärmste. Oder hier. Wenn ich meinen Kaffee morgens nicht gekriegt habe, da sehe ich auch mal so aus.
Obwohl, nee, ich habe mindestens 3 Linien da drunter. Ja, nee, mach mal den hier. Prügelknabe. Passt schon. Oh, kriegt er eine Brille? Nee. Wie sieht das überhaupt aus? Ja, cool hier. Coole Sonnenbrille. Ja, soweit zum Thema cool. Hier, komm, kriegst du gelbe Gläser. Ach nee, sind nicht die Gläser, ist der Rahmen. Ach, die Gläser kann ich auch. Ah, okay. Oh, Uringlas. Nee, komm. Keine. So. Hat er bei der Prügelei verloren. So, oder war schon. So, Charaktererschaffung. Ach, fertig. Ja, fertig. Oh. Na, sowas. Oh, eine Henne mit 3 Arschen. Oh. South Park. An einem schönen, ruhigen Wintermorgen in South Park. Wurde ein Haus verkauft. Welch Dramatik. Well, I think that's everything. We did it, hun. We're really moved in. It's a new beginning for us. Things are finally going to be good. Do you really think it will be better for him? Was? Für mich? They won't look for him here. We just need to make sure he doesn't attract any attention. Come on, let's see how he's doing. Hm. Sweetie? Hun, you all dressed? Nö. Ich, nein, komm nicht hey, rein! Hey, champ! How do you like your new room? Huh. I know it's a big change for all of us, but, son, do you remember why we moved to this quiet little mountain town? He doesn't remember. He doesn't remember at all. That's good he doesn't remember. sweetie, we want you to have lots of fun here. Why don't you go out and make some friends? Right, get outside and play, son. Like normal kids. We've got some money for you on the kitchen counter, sweetie. Just be back before it gets dark. Uh-huh. Yeah, we love you too. Das wollte ich gar nicht sagen, du Arsch. Neue Quest. Der Neue in der Stadt. Ja. Ah, ja. Finde ein paar Kinder, mit denen du spielen kannst. Oh! Türen und Behälter mit Leertaste. Achso, die Maus brauche ich gar nicht. Das ist gut. Habe ich keinen Mauszeiger im Hintergrund. So, wenn ich mich recht entsinne, dieses hier... Genau, da konnte ich Inventar ablegen. Genau. Was jetzt relativ unnötig ist. Hallo, Fisch. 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 Kann man einen Schrank aufmachen. Und da finde ich auch gleich was. Baseballkarten und Geld. Ja, Geld ist gut. Kann ich richtig reingehen? Nö. Ach, zumachen kann ich auch nicht. Na, toll. Ein Mauseloch. Ja, du. Entschuldigung. Ja, wenn man den Kopf durch die Wand will, dann geht das nicht. So. Der Bedroom. Haben wir größer vorgestellt. Miu. Shirts und Shoes. Ist abgeschlossen. Na, tolle Nummer. Was war denn hier? Okay, das ist nicht abgeschlossen. Verständlich. Geld. Wo hier überall Geld liegt. Faszinierend. Mülleimer kann ich nicht ausleeren. Ein alter Schwamm und ein rostiges Rohr. Yeah. Wisst ihr, solche Tage hasse ich echt. Kennt ihr das? Man steht draußen, es regnet und überall um einen herum scheint die Sonne. Ja, solche Tage hasse ich. So, okay. Bisschen Dramaturgie reinbringen und dann gleich mal aufs Klo. Ach stimmt, da konnte man auch irgendwie was... Was war das denn? Oh, was? Oh, nein, ich hab's verkackt. Da nochmal. Das lasse ich nicht auf mir sitzen. Ja! Was? Ich kann Klumpen Scheiße mitnehmen. Ja, warum auch nicht? Komm, wir spülen mal. Ach, ich kann gar nicht spülen. Ich kann die Toilette auch nicht nochmal benutzen. Verdammt. Jetzt hätte ich mir ein schönes Waffenarsenal zusammen scheißen können.
So, ja. Okay. Oh, da gibt's Hosen. Nee. Warum liegt die denn hin? Gut, gehen wir mal runter. Hallo. Hallo. Kartons. Wie der hier rumschleicht. Geld! $2. Was soll ich denn damit machen, du? Geht ja gar nichts. Ein schwarzer Blendschutz und ein Gesundheitstrank. Klein. Aha. Und Geld. Und eine Gabel. Yeah. Krieg ich Kühlschrank auch auf? Nö. Sonst irgendwas? Nö. Du Mama, hast du noch ein bisschen... Go on outside, sweetie. Go look around the neighborhood. Go on outside, sweetie. Will ich aber nicht. Da ist Sonne. It wasn't a request, it was a command. Now get out there and make some friends. Hä? Haben die mich rausgeschmissen? Was sind das für Eltern? Dir wurde ein Quest aufgetragen. Drücke J, um einen Questbericht zu erstatten. Ah ja. Deine Eltern und du seid gerade erst nach South Park gezogen. Sie möchten, dass du rausgehst und Freunde findest. Huh. Okay. Freunde. Huh? Freunde. Mein Freund, der Briefkasten. Huh. Hallo. Da ist eine Leiter. Oh, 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 oh. Und nu? Oh, cool. Eine Surferperücke und eins... $1.50. Ja, die fahren alle da lang. Gehe ich mal da lang. Auf die Straße geht nicht. Und, oh. No humans. Oh, verdammt. Da ist eine Tasche, sehe ich doch. Oh. Ich kann hauen, ich kann prügeln. Das hilft nur nichts beim Schnee anscheinend. So, blöde Pflanze. Kann ich auch hauen? Ja, aber es juckt ihn irgendwie auch nicht. Oh, hier, Schneemann. Ja, voll in die Eier. Das müssen wir jetzt ausrabonen. Der ist hart im Nehmen, der Gute. You shall die by my Warhammer, Drow-Elf. I banish thee to the forest realm. That way, I banish you first. Aha, you can't hold out much longer. Help, somebody. Hey, no fair. That's cheating. I'm gonna tell my mom. Was? Thanks, kid. I didn't realize he had a health potion. My name is Butters the Merciful. I'm a paladin. I live right next door to you. We should be friends. Butters. Oh, warum ausgerechnet Butters? Hey alle, wir haben einen Neuen, der mit uns spielt. Und er und ich sind Freunde. Also wird ihn niemand ärgern. Bestimmt nicht, nein. Butters, jeder, der South Park kennt... na gut, dann lassen wir das. Aha. Aha. Schwarzer Blendschutz. Oh. Ach ja, Waffen. Habe ich aber nicht. Es gibt sogar eine Karte. Da bin ich. Geh nach draußen und finde ein paar Kinder. In die Richtung geht ja nicht. Oder ist das mein Haus? Ach, das ist mein Haus. Ah, okay. Ja, da habe ich jetzt gerade Butters gefunden. Sammelobjekte. Freunde. Sammelobjekte. Schön Pokémon. Ausrüstung und Quests. Okay. Now that we're friends, you should speak with the Wizard King. He's been talking about your arrival. The Wizard lives this way, in the greenhouse, over there. Will ich aber nicht. Ich will den Wizard nicht kennenlernen. Oh, ich habe eine neue... Oh, was? Warte. Butters hat eine neue Nachricht geschrieben? Ach nee, das ist nur die. Na gut. Oh, was ist das denn? Das ist doch so ein Gym-Pokémon. Ach so, ja, gut. Geht noch nicht. Hey, where are you from? Where'd you live before moving here? Ich komme aus dem Briefkasten. You that Colorado? Sag ich nicht. Why are you wearing your hair like that? Cooper Keep. You don't talk much, do you? That's okay, I can talk for both of us. Das glaube ich, war das. Ohne zu mit der Wimper zu zucken. Oh. All hail the Grand Wizard! So, you are the new kid. Your coming was foretold by a Coldwell banker. I am the Wizard King. But the time for talk is not now. Let me show you my kingdom. Oh,
Okay. Oh, cool. Rollenspielwürfel. Das ist jetzt dein Kingdom. Oh, who's your new friend, Eric? Shut up, Mom. Not now. Cartmans Garagenschlüssel. Oh, cool. Böser Cartman Spitzbart. Okama Games 4. Ach nee, cool. Und $1. Cartmans Garagenschlüssel. Hallo, Mama. Don't talk to her, she's not part of the game. Ach so. Entschuldigung. Kann ich jetzt Fernseher ausmachen? Hey, pff. Hast du jetzt davon? Huch. Die drei arschige Henne schon wieder. Welcome to the kingdom of Koopa Keep. Oh, ich bin ja... Ich bin ja so... Oh. Our weapon shop here is tended by Clyde, a level 14 warrior. Hallo, Clyde. Here you can see our massive stables, overseen by the level 9 ranger, Scott Malkinson, who has the power of diabetes. Scotty, Mensch. And here, of course, is the breathtaking and lovely Princess Kinney, the fairest maiden in all the kingdom. Don't ask why Kinney wanted to be a chick, it's just how he seems to be rolling right now. Aha. Okay, ich frage nicht. Sprich mit Cartman. Ja, erstmal sehen wir uns hier doch um. Rock of Insanity. Be careful, the Rock of Insanity holds mysterious powers. Glaube ich. Pool of Vision. Komm ich da rein? Nee. Ich möchte aber da rein. Geht aber nicht. Oh, guck mal, eine Blume. Neue Quest. Blume für eine Prinzessin. Was? Oh. Okay. Gib Kenny die Narzisse. Na gut. Stainless. Hi. My loyalty is as incurable as my diabetes. Oh, Scotty, du Ärmster. The power of diabetes is both a gift and a curse. But mostly a curse. Das glaube ich. Hauptsächlich ein Fluch. Servus, Clyde. You may have heard of my deeds at the Battle of Stark's Pod. Nö. That's the line the Grand Wizard gave me. Ja. Shit, hä? Hi, Kenny. Was? Ach, ich hab sie ihr gegeben gerade. Ihm. Also, es. Naja. Ich hab's gerade überbracht. Warte, hier ist noch eine Leiter. Behold the distant realm of downtown. Home of corrupt merchant lords and homeless people. Wow. Über dieses Reich herrscht er. Ja, super. Aber jetzt habe ich ja schon wieder ein paar Freunde bekommen. Ging ja, es geht ja schneller als gedacht. Drei neue Freunde. Kenny, Clyde und Scott Malkinson. Yeah. Vier Freunde habe ich jetzt. Hat Butters noch irgendwas zu sagen? As Court Paladin, my job is to deliver the Wizard King's justice and his mail. And his mail? Wirklich? Was gibt's denn hier noch? The Wizard Stump. Perhaps one day I will show you what it does. Some say he who discovers the secret of the Wizard Stump is the master of his own destiny. I figured it out the other day. Pretty easy, at least for me. Huh. Okay. Oh, großer Wizard King. Sage mir, was zu tun ich habe.